Diese Sache veränderte Sam. Es war eine Veränderung, die langsam über Jahre stattfand. Jahre, in denen ihm bewusst wurde, worin die Veränderung bestand. Wegen der Sache mit Grim brauchte Sam schnellstmöglich Informationen über EMPs und Black Arrow. Sam kam nie wegen Kleinigkeiten. Es war also eine große Sache. Blieb nur die Frage, wo man sich trifft. Wir wählten die National Mall. Öffentlicher Platz, viele Menschen, offene Zugänge. Machte es den Aufklärern schwer. Ich konnte ihnen ausweichen und Sam sie suchen, was er auch tat. Hey Sam, ich werde beschattet. Black Arrow will unsere kleine Party stören. Ist kein Geheimnis, dass wir uns kennen. Sie versuchen, über dich nur an mich ranzukommen. Jetzt bin ich beleidigt. Du musst sie ohne großes Aufsehen ausschalten, damit wir reden können. Ganz was Neues. Ich mein's ernst, Sam. Wenn diese Typen oder die Leute dich sehen, blase ich das Treffen ab. Mach schon. So, wir sollen die Verfolger ausschalten. Und jetzt sin mer auf der Kirmes unterwegs. Find ich, is ein ziemlich geiler Level. Nur der Köder. Ihr wartet, bis er uns zu Fischer geführt hat. Dann macht ihr Meldung und ich schicke die Verstärkung schneller rein, als ihr gucken könnt. Verstanden? Gut. So, und die Herrschaften sind markiert mit die drei Xe da hinten. Ach, da gibt's Popcorn. Dafür haben wir aber keine Zeit mehr. Oh, da is schon einer. Die dürfen uns natürlich nicht sehen. Ganz wichtig. Unserem 30 Meter hohen Riesenrad zu sehen. Ha, der Blick auf die Stadt ist einmalig. Und wir kommen so schnell nicht wieder. Jetzt muss ich mal schauen, ob ich irgendwie das umgehen kann. Da is auch einer. Jetzt läuft der weg. Aber da kommt einer, oder? Halt. Da hinten steht einer. Wo treibt der andere? Kommt der wieder? Der steht da vorn. Gute Frage. Jetzt muss ich warten, bis der wieder im Dunkeln is. Jetzt läuft er weg. Da kommt einer. Dann schnappen wir uns mal den da. So, Bursche, geh mal her da. Warum verfolgst du mich? Ich hab ich gar nicht gemacht, ehrlich. Betrachten Sie die Wunder, die in diesem Haus verborgen sind. Treten Sie ein. Die Eintrittskarten werden zum Doppelten. Erzähl mir von Victor Coste. Das ist irgend so ein Typ. Bitte, mehr weiß ich nicht. Was immer Sie tun, zögern Sie nicht. Mehr weiß ich nicht. Gut, dann haben wir keine Verwendung mehr für den Herrn. Ich gebe Ihnen eine letzte Dann fragen wir mal einen anderen. Verpassen Sie nicht diese einmalige Gelegenheit. Gehen Sie nicht weg. Wir können ja auch was anderes machen. Hier ist so viel los. Das ist ja gerade das Tolle an einer Großstadt. Meine Güte, Sie sind vielleicht ein komischer Fahrt des Abends. Ach, was rede ich denn da? Die beste Fahrt des Jahres. Ihr habt richtig Kommt doch, ne? Na. gehört. In unserer Scheiße. Noch Plätze frei. Schnell weg do. Und lasst die ungezähmten Kräfte des Universums auf Denn wenn die uns entdecken, dann is vorbei. Sie wollen doch nicht etwa in der Gewissheit nach Hause gehen, dass Ihnen diese Gelegenheit entgangen ist. Betrachten Sie die Wunder, die in diesem Haus verborgen sind. Treten Sie ein. Pass auf, ich schleich mal den noch ein. Kummt mir schon fast vor wie der Hitman. Steigen Sie ein! Fahren Sie mit! Schauen wir mal, wo der Herr hiegeht. Nach links, Alter, nach links. Halt's Maul, Mann. Was? Nein, überhaupt nicht. Nein, nein. Ich hoff, der dreht sich nicht um. Na, und? Weiß nicht. Sieht irgendwie gefährlich aus. Ach, komm schon, die machen bald zu. Versuchen wir es. Komm schon, Mann. Hier macht gleich alles zu. Lass mich noch mal. Tut mir leid. Mann, du hast da doch locker 1000 Stofftiere. Die letzte Chance für den Hauptgewinn, Jungs. Dein Chef erfährt das nie. Versprochen. Wie gesagt, solange du Es bricht Panik aus. Wir müssen weg. Das Treffen ist geplatzt. Was? Ach so. Da waren wir wohl zu langsam. Gut, den einen haben wir, oder? Haben wir noch zwei, gell? Genau. Gut, da waren wir etwas unvorsichtig. Der steht da hinten. Wir müssen irgendwie außen rundum. Die letzte Fahrt des Abends. Jetzt, wenn ich mich schick, dann erwisch ich ihn vielleicht noch. Letzte Fahrt, die letzte Fahrt. Ein bissel Gas geben. Scheiße, wie komm ich da hinten? Na, und? Weiß nicht. Sieht irgendwie gefährlich aus. Ach, komm schon, die machen bald zu. Scheiße, ist wieder weg. Lass mich noch mal. Mach nicht, was wir. Die Augen auf. Sorgt dafür, dass ihr morgen reichlich Gesprächsstoff habt. Hey! Nach links, nach links. Ich warte hier mit einem Taschentuch. Warum sollte ich? Aus dem Gesicht. Das ist Ja, das ist nicht ganz so einfach. Nein, ich will nicht. Das macht Spaß. Fahr du. Na los, komm mit. Fahr einfach allein, okay? So, geht der da durch. Die letzte Chance, die Damen zu beeindrucken. Kommt her! Kommt her und versucht es, wenn ihr euch traut. Lass gut sein, okay? Nein, Schatz. Hier geht's ums Prinzip. Du lässt es mich jetzt noch einmal probieren oder ich geh zu deinem Boss. Aber diesmal. Diesmal haut's hin. Na, suchst du mich? Mist! Sie sind Fisher. Tun Sie mir nichts. Ich weiß nichts. Ich schwör's. Er weiß nix, aber gleich, tät ich sagen. Verrat mir doch mal, was ihr mit Vic, Cost und mir vorhabt. Oh, Mist. Fisher. Ich sollte Verstärkung rufen, wenn ich sie sehe. Die warten und sind bereit, sie zu holen. Tja, daraus wird wohl nichts mehr. Ja, leider wird daraus nix. So, einer noch. Die letzte Chance für den Hauptgewinn, Jungs. Die letzte. Ich flitz mal da hinten rundum. Alles okay. Beeilung, meine Herrschaften! Das ist Ihre letzte Chance! Washington, D.C. Wie passend. So, geh mal her da. Hast du eine Sekunde? Oh, Scheiße, Fisher! Sind Sie... Oh, Scheiße! So, gehn wir mal da her. Warum beschattet ihr Victor Cost? Cost war ein Köder. Wir wussten, dass er Ihnen helfen würde. Wir sollten Verstärkung rufen, wenn wir Sie sehen. So, und jetzt? Vic, Ich hab mich um deine Verehrer gekümmert. Es wird einen Moment dauern, bis die Jungs in ihrer Einsatzzentrale kapiert haben, was los ist, und Verstärkung schicken. Wie sieht's aus, Alter? Kennst du dich am Washington Monument aus? Kommt her und versucht es, wenn ihr euch traut. Direkt davor steht so eine einzelne Bude. Wir treffen uns dort. Ich lass dich rein. Okay, in eine einzelne Bude. Da hammer aber keine mehr, oder? Irgendwelche Verfolger, die uns jetzt gleich angreifen. Da drin wart unser alter Kumpel. Da bist du ja. Hier, leg das an. Uns bleibt nicht viel Zeit. Diese Typen waren sicher nicht allein. Wir besprechen das Nötigste und regeln den Rest am Telefon. Ja, klingt gut. Habt ihr deine Lieblingsknarre in die Tasche gepackt? Ist heute denn schon Vatertag? Halt die Klappe. Die Zeit drängt. Da drin ist ein tragbarer EMP-Generator, den mir ein Kumpel aus einer Forschungsabteilung des Militärs geliehen hat. Die Tasche selbst ist abgeschirmt. Kannst dein Zeug reinpacken. Sobald du den Knopf drückst, brät alles um dich herum, was Strom verbraucht, durch. Schön. Hast du sonst noch was für mich? In der Tasche ist eine Akte. Hier die Kurzfassung. Es gibt eine Forschungseinrichtung namens White Box. Sie entwickelt fürs Verteidigungsministerium EMP-Technologie. Und? Vor 6 Monaten haben sie plötzlich die Ärsche von Black Arrow als Sicherheitsdienst verpflichtet. Was ein bisschen ungewöhnlich ist, weil die normalerweise keine Firmen beschützen. Ich glaube, es könnte da irgendeine Verbindung geben. Bingo. Ist nur eine Vermutung, aber du hast schon für weniger Fifth Freedom erhalten. Also schön. Du solltest langsam verschwinden. Ping mich aus sicherer Entfernung an, dann sprechen wir über White Box, bevor du reingehst. Okay. Pass auf dich auf, Vic. Ulkig, dass gerade du sowas sagst. Ja, alles klar, alter Kumpel, alles klar. Oh, Panik. Ja, ich glaub, jetzt hammer Gesellschaft. Achtung, es wurde ein Gasleck gemeldet. Beim Flugplatz hast du Schwein gehabt. Jetzt bist du dran. Jetzt sin mer dran. Das schauen wir mal. Zeig mir, wie du das beim Flugplatz gemacht hast, Fischer. Na komm! Ja, pass auf. Scheiße! Scheiße! Ah! Oh Mann! Ah! Er muss da drüben sein! Diesmal schießen wir nicht vorbei! Da! Hast nicht die geringste Chance, Fischer. Komm raus! Ah! Stirb, du Sack! Schnell weg da. Versteck dich, ist besser für dich. Ich versohl dir den Arsch. Bist du nur abgehauen, um zum Rubbel zu gehen? Das darf ja wohl nicht wahr sein. Ich glaub, wir schauen, dass wir mal davor kommen. Das sind die Nächsten. Wir kommen im Auftrag der Stadtwerke, um Ihnen zu helfen, Mister Fischer. Wo sind Sie? Das Gasleck wurde gefunden. Sie können rauskommen. Oh mein Gott. Mist! Oh, Scheiße. Oh Mann. Scheiße, unser Ding ist noch nicht voll. Oh, Scheiße! Jetzt bist du dran. Scheiße, da kommt noch einer. Zeig mir, wie du das beim Flugplatz gemacht hast, Fischer. Na komm! Bist du nur abgehauen, um zum Rubbel zu gehen? Das darf ja wohl nicht wahr sein. So, da ist der Weg versperrt, oder? Wir kommen im Auftrag der Stadtwerke. Aber wir können unten durch. Mister Fischer, wo sind Sie? Oder außen rum. Oida. Das Gasleck wurde gefunden. Rauskommen. Beim Flugplatz hast du Schwein gehabt. Jetzt bist du dran. So, 20. Wir müssen diesen Ach, da sin noch mehr hier. Schnell! Da ist Fisher! Hab ihn! Nix hat er gesehen. Ich sehe ihn, da drüben. Letzte Fahrt für heute, Fisher. Ich war's. Alter. Der steckt aber gut ei. So, jetzt aber weg da. Wir sin schon leicht lädiert. Und wir müssen immer noch zum Auto. Da schau her. So, weg sin se. Kenne mer den? Pass auf. Das war nix, das war zu kurz. Nochmal. Das war besser. Scheiße, das muss dieser Fisher sein. Er macht es schon wieder. Verdammt, willkommen in... So, müsst jetzt gewesen sein, oder? Schaut gut aus. So, und jetzt weg da. Bevor noch mehr kommen. All die Jahre über hast du mich angelogen. Es war für einen guten Zweck, Sam. Und ich würde es aus dem gleichen Grund jederzeit wieder tun. Hab dich wohl nie wirklich gekannt. Nein. Und du kennst mich auch immer noch nicht. Als Sam kam und mich um Hilfe bat, konnte ich nicht Nein sagen. Sam war wie ein einsamer Wolf. Ihn musste man immer daran erinnern, wie wichtig es war, auch mal für andere den Kopf hinzuhalten. Nach der Spielerei beim Monument hieß Sams nächstes Ziel White Box. Die Typen, die den Laden gekauft hatten, waren bereits dabei, alles, was sie brauchen konnten, wegzuschaffen. Aber ihm war egal, was sie vorhatten. Er wollte da rein. Auch wenn eine doppelwandige EMP-Forschungseinrichtung nicht viele Hintertüren hatte. Ihm reichte eine. So, aber bevor wir da eidringen, machen wir eine kleine Pause und dann geht's genau von der Stelle weiter.